Na ja, ich scheiß auf ihre Nase, ich scheiß auf ihr Gesicht, ich scheiß auf ihre Maße und ich scheiß auf ihr Gewicht. Ist das Kinn zu weit hinten und die Zähne zu weit vorn? Hat sie viel zu lange Haare oder viel zu große Ohren? Ich scheiß auf ihre Blödheit, ich bin ja selber dumm. Und ihre schiefen Knie, ach, die nehm ich hier nicht krumm. Ich scheiß auf ihre Beine und ich scheiß auf die Figur. Für mich zählt nur das eine, die Frisur. Auf Crack und so, meine ich. Lass ihn mal brechen ziehen. Letztes Jahr, ich striche zärtlich übers Haar. Sie sah auf die Uhr, dann sah sie mich an. Es ist schon spät, Farin, ich muss zurück zu meinem Mann. Das ist mein Mann. Ich schlage vor, dass wir jetzt noch ein Mann, der mich versteht. Ihr Schwarzschlimmes. Wir auch, Bela. Es riecht nach Geburtstagabend. Meine Damen und Herren. Und vor allem, meine Damen und Herren, wie ihr elegant diese Bühne überschreitet. Es ist wirklich eine Wucht. Ja? Einstudiert, jeder Schritt ist genau berechnet. Und schon steht er wieder. Sonst würde ich auch hinfallen. Das ist richtig. Deswegen, wenn ich nicht vorher überlegen würde, jetzt links, jetzt rechts, würde ich mich sofort aufmaulen. Ja, so sieht's halt aus. Ja. Im Alter wird man wunderlich, mein Freund. Ich halt ein Lied davon singen. Seit gestern aber auch erst. Vielleicht jetzt. Man könnte ohne Angst zu haben nachts spazieren gehen. Wenn alle Männer Mädchen wären, wär's paradiesisch hier. Wenn alle Männer Mädchen wären, ich mein natürlich alle außer mir. Ich scheiße auf Spaghetti, ich scheiße auf Spagat, ich scheiße auf die Bullen und ich scheiße auf diesen sogar auf den oberen Rängen, dann sieht es ein bisschen aus. Wie der Himmel, unter dem ich Fahrurlaub zum ersten Mal poppte. Mach die Augen zu und küss mich. Und dann sag, dass du mich liebst. Ich weiß genau, es ist nicht wahr. Dich ficken. So circa in 2 Minuten. Ich werd dich ficken. Ich sehe ja denn jetzt heute schon. Abend ficken nur die Guten. Ich werd dich ficken. Und Oberhausen wird mein Zeuge sein. Zwar ist mein Penis ziemlich klein. Oh, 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 oh. Doch in den Zuckerarsch vom Farin passt er noch rein. Dein Geständnis trifft mich wie ein Paukenschlag. Du hast vielleicht gemerkt, dass ich auch Schlagzeuger mag. In meiner Fantasie tummelte ich mich mit deinen Sticks, aber Bela, ja. Du willst mich ficken, ja. Und du sagst,
so in circa 2 Minuten. Jetzt nur noch eine, mein Freund. Ich habe Schiss und ich seh schon jetzt meine Poperze bluten. Lieber Wähler, du weißt, es ist das allererste Mal. Für mich drum sei nicht so brutal. Oh, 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 oh. Denn der Rodrigo und ich, wir machen's meistens nur oral. So, 2 Minuten sind um, Parin. Und merkst schon was? Merkst schon was? Ist das schon drin? Ach, danke. Ist das schon drin? Ist eigentlich ganz okay so. War ganz schön, oder? War normal? Abwischen? Ach, ein bisschen nicht leckig ab. Nochmal, meinst du? Das können wir Oberhausen nicht zumuten. Meinst du, die eklig, denkt ihr jetzt? Doch dann ist es zu spät. Eines Tages werd ich mich rächen. Ich werd die Herzen meiner Mädchen brechen. Und die Menschen fragen sich, was der Farin wohl so tut. Die Mädchen sollen ihm. Aber jetzt ist er ein Star. Und sie läuft hinter ihm her und sie zollt ihm Tribut. Ela, weißt du, das ist nämlich so. Dann bin ich ein Star. Und nicht nur irgendwer. Nein, der Bela B, der ist mein Schlagzeuger. Musst du erst mal bringen, so ein Junge. Musst du erst mal bringen. Nein, die Wahrheit ist, ich bin nicht dein Schlagzeuger, sondern du bist mein Gitarrist. Na ja, lieber Bela, das sind nicht Lacher, das ist ja nun mal alles Ansichtssache, ja? Du weißt, dass ich nicht gern scherze. Und deswegen bist du auch bei die Ärzte, oder was? Oder was? Was hat sich jetzt da auf Oder was hier rein? Was soll denn das? Na, wenn ich dich sehe, dann bin ich Platz. Okay, zurück zum eigentlichen Lied. Dann bin ich ein Star. Zu unserem Lied zurück. Ach so. Dann bin ich ein Star und habe Ohrensause. Und dann spiele ich auch mal in Ober. Und mindestens Farin und ich haben uns so richtig bequem gemacht in eurem Arsch. Ja. Die größten Schleimer der Rockgeschichte. Aber 21 Jahre Erfolg geben uns recht. So kann man es aussehen. Und wenn ich mir das Publikum so anschaue, dann sage ich mal, meine Herren und meine Damen, was Besseres hat keine andere Band auf diesem Planeten. Dankeschön. So, Gott. Walte deines verdammten Amtes. Oberhause! Oberhause! Remember, I love you. And Farin, remember, I love you too. Bela, du kannst gleich zu Tributzahlen, so viel du willst. Die beste Band der Welt verabschiedet sich. Ciao. Geht halt.
Ja, und so ist Horst jetzt wenigstens als Logo immer dabei. Und was soll ich euch sagen? Jetzt ist der Bela da. Monster Party machst du noch, oder? Monster Party, ja, ich will mein Monster Party noch. Ich habe auch gerade erklärt, woher Horst kommt. Horst, der Transvestit, der da ist er hinter dir wieder zu sehen. Horst, der ehemalige Klavierspieler, den wir aber doch nicht in die Band genommen haben. Wem hast du denn erklärt, Farin? Der DAT-Kassette. Die DAT-Kassette, die hier Stefan ist, im Stück für unsere geliebten Band. Ja, genau diese DAT-Kassette. Ihr hört schon, der Bela isst. Ich durfte noch nicht essen. Bela darf in Vorbereitung schon essen. Das ist auch beim Konzert so. Bela darf vor dem Konzert essen. Ross und ich müssen immer hinterher. Das ist ziemlich gemein. Ach, Horst. Ja, aber was anderes. Und nach dieser Pause hat sich etwas Wundersames auf dieser Bühne ereignet. Farin-Urlaub steht auf der von Ihnen rechten Seite mit einem Bass in der Hand. Und perfekter Frisur. Für dich, ich hatte ihn lang genug, Fabi. Der ist quasi vom Mädchen. Vor seiner Geburt ein Waisenkind. Bela the Cowboy Bay! Und wisst ihr, warum er heute so aussieht? Weil er hat gestern aus meiner Garderobe folgenden Song gehört. Ich will einen Cowboy als Mann. Und warum, Farin, hast du diesen Song gesungen? Na, weil Rock-Rendezvous von dir ist. Richtig. Meine Damen und Herren, heute Abend zum letzten Mal in seiner heterosexuellen Verkleidung. Fahr in Urlaub! Und jetzt die Mutter aller Mitklatschlieder. Nee, die Stiefmutter. Bela, wie kommst du nachher wieder hoch? Schaff ich schon. Ha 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 ha!
bitte kommt zurück zu mir. Mein Konto ist an mir. Ich hab nicht mal mehr das Geld für Bier. Bitte komm zurück zu mir. Ich weiß, dass du dich gerne hier enttust. Komm zurück zu mir. Du findest mir auch im Bett und hier. Bitte komm zurück, zurück zu mir. Ich möchte, dass du mich mit Kaviar beschmierst. Komm zurück zu mir. Ich nehme dich heute auf alle vier. Oh, bitte komm zurück zu mir. Und dann spielen wir ein Open Air in Trier. Das geht aber nur, wenn du kommst zurück zu mir. Und dann bin ich zurückgekommen, der Reise für dich. Ich scheiße auch auf Punk. Nur eins zählt in diesem Leben: Deutsche Bahn.